Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Heute mit dabei ist der Honi. Hi, Honi. Salü, hallo. Hallo, der Didi. Salü. Der Henne. Hoi. Der Trollkönig. Hallo zusammen. Der Saramu. Hallo. Der Philipp. Hallo. Und der Spanky. Salü. Wir spielen heute Teen Room. Ein bisschen wie ein Müsli. Nein, meine Maus spinnt. Super Sache. Horni, ja, geh weg. So, Wieso? paar Sachen. Abfahren da. Geh weg. Der Schrotti hat geschossen! Nein, ist es. Also, Schrotti hat nur Warmschüsse abgegeben. Ja, nein, nur Warnschüsse abgegeben. Wenn er nicht auf mich schiesst. Gleich trennen. Ja, bei Ich dir weiss ist es keine Rolle. Ist da. Wer Die, ist- Oh! die bin Jetzt hab ich gerade gemeint, du hast mich geflasht im Fall. Ja, gemeint, er hat Spielst geflasht. du andere Spiele. Achtung. Manulu. Hallo. Achtung, ich komme zu dir rauf. Ich habe daheim Komm das da genau rauf. Identische Monopoly, wie sie hat. Krass. Da schießt. Deine Schrotflinte. Ja, das ist der DJ. Danke. Nein, hier ein Igel. Okay. Danke. Der Schrotti hat Und geschossen. Didi. Was? Ich Der hab Speck ist da. geschossen. Das ist Danke. Spanky. Wo ist das? Wo ist er? Ist der Schrotter? Ist der Schrotti? Also Didi ist bei uns gewesen. Wer ist es jetzt? Da ist einer unsichtbar, einer Ja, ist unsichtbar. Ich hab's gehört. unsichtbar. Ich bin's nicht. Der Ding sieht mich. Der TKU sieht mich. Der TKU sieht mich. Ist da neben ihm. Ja, ich sehe dich, ja, da. Okay. Also, Das warte. ist der Sora. Warte. Hol die Analyse. Schrotti ist es nicht. TK ist es nicht. Aber der Ich Anu bin's hat sich nicht. komischerweise so schnell verzogen. Ja, Ja, ich Anu. bin, was geschossen hat, ich gehe jetzt gerade den Täter suchen, denke ich. Der Das Spanky ist das Leichen suchen. Warte, warte, warte. Philipp, der Philipp. Der Philipp. Wer ist Oder der Ding, Sarah? der Er ist Henne? gerade wieder sichtbar geworden beim Fernsehen oben. Okay. Gerade Der wer? aufgeploppt. Philipp. Philipp, ja, es liegt im Namen, oder? Ich habe ihn ein bisschen angeschossen, glaube Wer ist da? Saramo. Ah, der Gewalt weit. Ja, Angst. Du, Komm Anu, rauf. komm nicht Komm so. rauf. Ach so, hab ich Wow. nicht lieber ruhig Wow, was ist das sein. gewesen? Ja, Dings. ich. Disco. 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 Vom Didi. Da fliegen sie die ganze Zeit vor. Go, Didi. Einer, Didi. Ja, der ist jetzt im Fernsehen. Was ab dem Fernsehen? Ja, dort unten bin ich vorbeigelaufen und aufgeploppt. Ich habe Ich ein habe gekauft. so ein dummes Gefühl, dass der im Vent drinnen ist. Saramu. Ich Ja. habe Mal ein gekauft. auschecken. Wer ist da? Saramo. Hui! Lass mich sein. Wer ist der Detective? Ah, Ja. Ich. Wer hat da geschossen? Der Didi! Nein, ich hab gar nicht gemacht. Mal. Du hast ja gerade mit der Digel geschossen. Nein. Mal. Nein. Mal sicher. Der Didi ist es, wir hören es in seinem Unterton. Ah. Was ist jetzt? Sarah, gang weg besser. Da ist der Nein, Philipp im was? Lego-Haus. Der Philipp im Lego-Haus. Du Sack! Ich hab's dir gesagt. Philipp im Lego-Haus, unten drinnen, Gott, Ja, bitte, lass ihn mal. ohne Oh, Achtung. Schon Gott, schauen. nicht auf dich, nicht sorry. Hey. Okay. Ja. Da. Also wenn ich gerade tot bin, ist das Sarah. Laster. Hanei, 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 Okay. Hanei. Nice, bestätigen. Natürlich. Wie komme ich da runter? selbstverständlich. Schön, Also bin schön. ich bitte mal proven. Du bist proved. Ja, ich bin proven. Ich bleib ein bisschen bei dir. Oh! Ich glaub, der Hurni ist. Ja, genau, Oh, absolut, ist du es. bist es. Ich glaube, es eben auch. Ja, ich hasse Didi ist Nein. permanent. Mo, der Didi ist es. Wenn ich den sehe, mache ich ihn weg, ich bin ja proven. Ich darf jetzt machen, was ich will. Der Didi! Ah, er schießt mich an! Ich will jetzt nicht machen. Er hat die gerade kaputt machen. Ich habe gesehen, Ja. dass etwas in der Hand gehabt. Etwas Böses. Hurni, hör auf! Hurni, hör auf! Ja gut, jetzt bist du wenigstens entschärft. Jetzt bist du wenigstens entschärft. Oh, Der der Didi. Super da. Sache. Troll, Du darfst mich nicht kaputt hast du mir machen. bitte das Heal-Ding? Nein, ist ein gib ihm bisschen. das nicht, gib ihm das nicht, gib ihm das nicht. Er könnte böse sein. Ich habe ihn nur Das war Schrotti, entschärft. gewesen, garantiert. Ja, das war verschossen. oben gewesen. Warte, Ja, der gehört mir. verschossen. Didi, dumm ist gelaufen für dich. Hä? Was, wer hast du verschossen? Ich hab den Didi verschossen. Wieso hast du das gemacht? Wieso? Weil er so öffentlich. Haben wir den Warte, überhaupt? ich kann Weiss nicht, ihn ich mal bin heute einfach verdächtig identifizieren. Okay, gemacht. Du musst mich beschützen, TK. Du musst mich beschützen, dass der TK Ich da bleib nicht da mehr stehen. eingreifen Wenn kann. du nicht Ich gehe bestätigen. auf die Box suchen. Ja, ich bin Nein, dran. ich bleib da. Ja, die Innocent hat dein Problem. Selbst schon, bist du so auffällig. Keine Bedauern mit dir. Ja, wer hat dir die umgeladen? Der Henne? Ich? Nein, ja, der Henne. Dann kann Gut, ich jetzt also. gerade den Henne umlassen. Gut, der ist Scheiße, der dran. war innocent gewesen, ich habe das Versehen umgeladen. Ah, Kopf für Ja, Ja, dich. jetzt wird es aber Uli, langsam ein der ist, bisschen Hallo, ich habe den Traitor umgeladen. Das kann nur noch der Saramu hat noch Saramu? Saramu, in dem Fall. Saramu da. Also, Saramu. ja. Saramu, okay. Anu. Zeigt euch mal. Ah, ich glaube, ich habe ihn gesehen. Da im Lüftungsschacht. Oben nachher. Ja, da Lüftungsschacht. ist er. Unsichtbar, er ist unsichtbar. Ja, natürlich, wieder mit seinem Standard-Move. Ich komme nicht raus hier. Im Lüftungsgitter immer noch da. Ja, im Lüftungsgitter, ja. Um da! Gib ihm. Lebst du noch, Anulu? Ja. Anne! Ja. Ah, sehr nice. Du Arsch, Mann, wo du gesagt hast, ich komme da nicht raus, habe ich Wir gemeint, sind das kleine ist über den Ratten. Lüftungsschaft Horni, Oh. du bist KS, für mich jetzt jede Runde. Ich Also, schwöre, ist Jo. Wieso? Ich hab dich nur müssen entschärfen. Du bist so aggressiv im Anulu hinten nachgelaufen. Ich dachte, ich muss die Situation entschärfen. Ja, hätte ja Ich hab können dich sein, dass der nicht mal Anu ist und dann hätte ich, Nein, weißt Anu ist es nicht. Das habe ich gesehen. Er hat unschuldig ausgesehen. Ja, klar. Ja, und... Ja genau, ist Spawn direkt wieder weg, so ein Chase. Ja, das hast du davon. Ja, bla bla. Wo bist du da? Warte. Ja, der Igel. Hallo. Essen. Hey! Schau ich da, Eiche, Horni. Du mich vergewaltigen. Mal, nimm ihn dran, er hat's verdient. Zwang nimmt mich richtig. Detective. Wo ist jetzt? Die ist es. Ja, die Hey. ist es. Ah, Die oder Saramo. Was, Didi und Saramo? Wieso? Jetzt hast du meine Muni geklaut. Ja, mit Absicht. Herrlich. Ui! Der Fippo bei mir, und er zündet Die, er zielt auf mich! Oder nicht? Hallo. Ja, jetzt bin ich angekommen. Horni, wo gehst du hin? Bleib doch bei mir. Der Didi verfolgt mich. Horni, Wenn du mich weiterhin verfolgst, kille dich. Horni, wieso gehst du weg Wenn du von mir? verfolgst, mache ich dich weg. Ich mache dich eiskalt weg. Der Didi ist es hundertprozentig. Okay, ist das. Komm, Er schießt auf mich, er schießt auf mich, aber trifft wieder nicht. Shit. Gott, Wo bist du? Wo bist du? Ist es, der Didi ist es. Wenn Oh, Achtung! Ich habe ihn, ich Oh habe mein ihn. Gott. Wer ist es? Wer ist es? Er ist es nicht. Ja, ist mir jetzt gleich. Machen mich weg, ich bin unten im Vent. Der Saramo ist dort unten so ganz verdächtig. Ist er dort Was unten? Ja, denn? jetzt läuft Didi, jetzt ist mir wert. Es ist mir sicher mal wert gewesen, die unten. Oh, ich werde verschossen! Von TKU! Ja, Ah, so das ist schießt es. auf mich! Wo ist er? Da, ich Wo hab ihn ist- umgelassen. Ah, easy. Lass dich kaum. Aber er ist innocent und trotzdem hat er auf mich geschossen. Ich hab's genau Ja, beobachtet von da. Wieso hat er auf mich geschossen? Vielleicht hast du irgendeine verdächtige Aktivität gemacht. Ich bin da nur das hure Strässchen raufgelaufen. Ja, vielleicht bist es ja du. Boah, Didi, wenn du das siehst, regst du dich vielleicht leicht auf. Vielleicht ist es ja der Saramo. Anu, Hey, Saramo, bleib Ja. da, ich schwöre. dir geht's gut. Tu doch Ja. nicht so. Also ich bin dir nicht verdächtig, ich Der bin Anu dir ist umgelassen. Ich habe der gesagt, er soll Horni. umdrehen, wo ist mir weiterhin nachgelaufen? Nein, ich habe Ich gehe ja gemacht. schon. Ich gehe ja schon. Du darfst Oh. schon mal dran, du darfst bin schon mal Detective. dran, Anulu, wenn du noch einmal noch Ah, du bist willst, Detective. penetrieren. Ja. Ich hätte da hier gerne ins Zwischenloch rein, da, aber... Wo? Der Didi schreibt mir gerade in meinem Team, er regt sich auch leicht auf. Oh ja, spürst du das, Didi? Oh ja. So. Saramo, wo bist du? Der Anu läuft straight auf mich zu. Hast du Ja. gelassen? Ja, ich bin mir eben schwer am Überlegen, wo da schon unschuldig und Also, komm, rein mach. theoretisch bist Mach. Geschichte. Warte. Mach den, mach mich. Aber nein, halt, mach mich nicht! Ja, Also ich was beharre jetzt? darauf, dass der Saramo ist. Der Schrott. Das sind eigentlich noch zwei. Ich weiss ja nicht, ob du bist. Ah, Ich weiß nicht. der Schrotti. Banky! Ah. Also, willst Du du sagst mich, die ganze willst du Zeit mich machen, Nulu? Ja, Ich bin hier in Sicherheit und Was check ich einfach machen? ein bisschen Wer ist die Lage noch? Banky, Saramu, Philipp. Ja. Der Fippo darfst mich schaut schon mich die machen. ganze Zeit an. Mit Ist er schon Ich als eins schiesse nicht. gestorben? Ich Ich bin schiesse nicht. Detective. Ah, du überlebst schnell. Also wenn ich jetzt sterbe, dann macht mir Anulu, aber ich muss dem Anulu nicht böse sein, weil ich Wo innocent bist du? bin. Wo bist du? Was mich macht? Horni? Ja, noch umgekehrt ist es wirklich nicht. Wieso lässt du ihn um? Ja, und er ist die ganze Zeit noch auf mich zugekommen und er hat unschuldig Oh, und wer da ist jetzt da runtergefallen? Wer ist jetzt da Microphone muted. runtergefallen? Ich werde dich Das killen, war Horni. ich gewesen. Ich werde dich immer töten, du wirst gar nicht mehr können leben, du kleine Ratte. Einen Mich Gas hassen. geschossen. Mich hat's noch mehr. Fippo hat Microphone Selbstmord activated. gemacht. Ja, jemand schiesst um mich. Banky ist es. Das ist die ganze Scheiße, Mann. Was schiesst denn du auf mich? Du... Ja, wir haben noch keinen Traitor, oder? Ja, wieso schiesst du auf den Detective? Gell, wir haben noch keinen Oh. Traitor. Ne? Sicher der Saramu. Ja klar, das ist ein C2. Was? Ah, Trade? Hä? Aha, wir haben nicht. Einfach wenn der Didi tot ist automatisch ein Trade. Oh, ich werd verschossen, Mann! Wo? Wo ist? Ah, nein. Wie du schnell die Fröschli weggeworfen hast. Entschuldigung, wieso schleichen der Pfosten? Wie geht's dir, Du bist Didi? tot. Ah, Das mal ich ernst, das schiesst ich echt, sobald ich dich gesehen. Wieso? Ich hab Jetzt gesehen, ich hab haben wir gesehen, es so du sollst mir schön nicht mehr gehabt, gell? nachlaufen. Jo, aber du bist die trotzdem noch fucking hinten nachher- Scheiß Gun, Mann. ey. Du wirst sterben, Hund. Hey, Sarah, Sterben. wir haben es so am Abzug Bist ein bisschen gejuckt, ey. Ich hätte nachtragend. dich so gerne abgeschossen. Ich hab überlegt, ob ich dir jetzt zuerst wieder Punkte kaputt mache oder das Karma. Aber ich glaube, ich töte dich einfach nur noch. Ach, vielleicht bin ich doch unschuldig. Nein, du bist nicht unschuldig. Gerade der Horni, weißt du. Fippo, was hast eigentlich du gemacht, dass du einfach runtergefallen bist? Ja, ich hab hinter den Abgrund nicht gesehen, aber eben gesehen, dass der Sarum auf mich zielt. Ja, du hast schon die ganze Zeit auf mich gezielt. Ja, ich hab die ganze Zeit wollte dir einen Headshot geben, aber du bist ging rumgelaufen wie so eine blöde Ente. Ja, ich habe eben gewusst, ich bin mir eben nicht sicher, gewesen, soll ich jetzt auf die schiessen oder nicht. Also ich bin Detective. Sobald sich der Didi in meine Nähe begibt, lasse ich ihn um. Also ich bin der Innocent, sobald sich jemand in meine Nähe begibt, bringe ich ihn um. Ich darf alles. Das ist der- Didi, geh weg, geh weg. Wieso? Geh weg. Wieso? Ist da Didi noch ist es. gut, Ja, ich bin einfach Detective. gegangen, allein da. Didi ist es, zu 70%. Wo Ich bist bin du, dafür, Horni? dass es der Horni Ah. mal Wieso? in Ich den bin, Ring ich, ich, trifft. ich bin Es ist Detective. der Saramu. Der Das ist wegen der Paket. Wieso sagt Steht der da oben. Schrott Trolli, nicht mehr? Trolli darf Jotti neben dir durch. Ja, natürlich. Hey, Was ist der da oben? Ist der Trolli? Ist der Trolli? Irgendjemand ist verschossen worden. Ah, abfahren, abfahren, Ja, ich abfahren, Oh, abfahren! wer ist da? Wer ist da? Wer ist da? Ja, Abfahren! Philipp! Ich will. Wow! Philipp! Philipp! Das ist angekurbelt. Ich bin hinter dir, Spanky. Ich bin runtergefallen. Spanky, ich bin hinter dir. Ich bin wieder runtergefallen. Ah, Wieso? Ich hab doch gesagt, Philipp hat einen verschossen! Hey, was ist der kommt jetzt Nein, ich an? habe niemanden verschossen. haut ab! Wieso liegt denn da einer? Ah, das sind Arschlöcher. Der war ein Sniper gewesen. Ich habe gerade schauen, wer es ist, aber ich habe Angst gehabt, dass mir jemand abschießt. Du hast den Detective verschossen. Nein! Die Chance ist dann gut, dass es eigentlich der Spanky wieso war, weil der ist da oben gewesen und hat einen Sniper gehabt. Wieso bist du so viel verletzt? Ja, ich bin runtergefallen hinten wieder. Aha. Ja, hat er ihn schon Ja. confirmed? Didi. Hey, jetzt pst. Jetzt müssen wir es rausfinden. Also, der Horni ist tot, der kann jetzt Ah, nicht Wer ist da? Wer ist Wer da? hat mir den Horni-Killer weggenommen? Dann werde ich jetzt zum Detective Saramu. Also. Ich bin dafür, dass wir den Schrotti abschießen. Der hat Wieso? so Ich hab verdächtig nichts an. gemacht! Okay, die Hey, die sind Didi. gerade sofort. Okay. Warum Schrotti. ist der Philipp so angeschossen? Und ich traue ihm nicht. Ich bin nicht angeschossen worden, ich bin runtergefallen. Ja. Ja! Ja. Und das Wo ist das Banky? Ich bin ja da, Der mitten. steht da, ja. Aber das passt mir da Ah, ja. gar nicht. Lo, der Ding, der Schrotti hat den Disco umgeworfen. Der Schrotti hat den Disco umgeworfen. Es ist Rauch! Achtung, Achtung, Schau, Achtung. Es ist Rauch! Wow. Beruhig schlimm. dich. Schiessen noch. Ja, ich habe das Gefühl, das Banky. Ha, was? Also ich würde auch Spanky sagen. Wer hat das gesagt? Philippi? Ja, ich. Hm, du bist's. Aber von den Einschusslöchern Ja, aber her ist ja könnte schwer es noch verwundet. stimmen. Ich weiß immer noch nicht, ob ich kann dem Schrotti vertrauen. Also. Ja. Willst du einen Deagle? Ich kann auch nicht. Ich Aha, traue Ja, also ihm ich bin mir, einfach ja, ich bin mir auch nicht. nicht schlüssig. Ich bin mir auch nicht schlüssig, darum mache ich nichts. Ich muss jetzt zum Laptop. Wieso musst du zum Oh, Laptop? Saramu hat Granate geschossen. Ja, Disco genug. Ich muss nachzünden. Ja, hier oben. Da los, Achtung, Achtung, ich zünde Apple an. Achtung, Das geh macht dich jetzt Abstand, schwer, Achtung. das macht dich schwer verdächtig. Wieso? Wieso zündest du jetzt den Laptop an? Siehst du hier den Abgrund? Ja, und das auf Kennst du den Disco? Du musst nicht mehr beschuldigen, das macht dich verdächtig. Hey, es ist der Didi. Warte. Ja, es ist der Didi. Und wieso? Okay, was, warum? Ja, bö, dort unten liegt jetzt einer tot und ich würde mal sagen, das war der Schrottheinz gewesen. Okay. Ganz sicher? Ich bin mir nicht sicher, aber es ist möglich, bevor Ja, es das zweite Mal er gelaufen. hat auf mich geschossen, Mann. Geht weg von mir! Nein, geh runter! Nein, nein, hört auf, bitte, hört auf! Hat er noch? Ja, ich kann noch kontrollieren. Wow, hey, hey! Der Spank! Der Anulu! Lebt noch jemand? Oh nein. Ah, Boah, jetzt bin ich gerade. Ah, Horni, hast du nicht gesehen kommen? Schau und auf einen Schlag Boah. drauf. Hast du nicht gesehen kommen? Wieso ist es eigentlich nicht aufgefallen, dass ich, wenn ich weg bin, dass es automatisch der Digi ist? Und er ist nicht mal zu seiner Schuld gestanden. Er hat nur öffentlich gesagt, dass er mich weggemacht hat. Das ist so Anulu. fake. Anulu, hast du mich irgendwie von oben runtergeworfen oder so? Nein, ich habe nichts gemacht. Ich habe mich nicht gekillt. Boah, jetzt Im habe ich. Feuergefecht. Weißt du was? Nein, geh Weißt du was? Ich habe mir gerade den Grappling Hook kaufen und dann nimmt mir der Didi. Ich dachte, jetzt mache ich schlau, jetzt gehe ich vom Didi verstecken und dann habe ich gerade kaufen und dann bin ich gerade weg gewesen. Ja, Und sie haben mich wieder so aufgeregt, dass ich gerade kann in mir selber explodieren. Also, er hat nur in Caps geschrieben, du Luscher, statt deiner Schuld gibst zu, du bist es. Kein Schizu in dir, was? Stolz. Ja, kein Stolz in dir, gib's öffentlich zu. Ja, man hat's im Fall noch können glauben. Du hast ja gesagt, gehabt, du schiessest der Honig, egal ob du es bist oder nicht. Ja. Ich muss einfach hier mehr durchgreifen. Also, ich sage jetzt mal eine 40%ige Chance auf ein Spanky. Wegen. Ja, du schießt gegen Sachen ab. Du sagst, das ist Spaß, ja. Das macht jeder wahrscheinlich. Du sagst nicht. Ja, und es jetzt jemand wird treffen, dann sagt er immer, oh, ich bin's nicht gewesen. So, Didi, mal eine Frage, bist du noch böse auf mich? Nein, jetzt ist wieder gut. Hast du jetzt deine innere Zufriedenheit einmal gefunden? Ah, das ist er ja. Okay, ich weiß nicht, ob du deine innere Zufriedenheit gefunden hast, ob du mich so wieder so anschaust. Schau mich nicht mehr an! Schau weg! Spanky. Schau mich nicht Nein, ja, bitte, Didi ist es! Ja, er hat Zeit so gefährlich, ich hab's ja gesehen. Didi, Didi, bleib weg! Jetzt, Spanky, du mich beschützen. Spanky, du mich beschützen. Mach ihn weg! Nein, mach nicht mehr weg. Ach komm schon. Hä? Er schießt eine Granate! Achtung! Oh, Wer? da hat jemand Sniper. Das ist ja einer mit einer Navi. Ja, der Traitor schießt mit der AW. Was machen ihr zwei da drin? Lol. Ah, ist du Smoke. Ich wollte dran vorbeilaufen. Hallo. Ich weiß nicht, was ich vom Spanky soll halten, ich weiß nicht, was ich vom Didi soll halten. Der Spanky sieht aus, als er die ganze Zeit seine Waffe wechseln und Sachen macht und Didi ist irgendwie sowieso permanent böse auf mich. Ich muss hier fort. Der Didi Spanky. läuft mir gerade ziemlich nah hinten drin. Ich bin auf die andere Seite. Da? Ich bin da noch durch. Da? Oh, da schiessen Was sie ist- auf mich. Was ist das für Oh, der TKU wird beschossen! Beim Okay, Fernsehen, das da geht's. Nulu. Da Nulu. Ah, Anu. Oben dran. Anu, Video- was soll jetzt das? Wow, Didi, Didi. Der Saramu und der Spanky. Dann ist der Anu. Oh, das ist das böse Dings! Anu, stehen! Ja, Ach, du Didi. nicht rein, das ist ein Bibi! Didi. Gott, Ja. Ich verstehe einfach die Technik hier drinnen nicht. Wow, irgendetwas schiesst da um, Mann! Der Anu ist es! Ja, keine Muni mehr! Geht mir eben gleich! Komm daher, Anu! Das tragen wir jetzt hier innen aus! Komm jetzt her! Didi, wieso bist du woanders? Anu ist unter im Leuchtschacht. Wie mir der Anu angeschossen hat. Aber wieso komme ich da nicht mehr ab, Gott vertelle? Es ist unglaublich, Anu, komm jetzt zurück! Anu, lass dich schiessen, du Sauhund. Anu ist es übrigens, hey, da sind wir uns alle einig. Aber da fehlt dann immer noch jemand. Ah, ich hatte dich so gehen! Das ist traurig. Hä? Also jetzt eine Frage. TKU, ich glaube, es sind noch andere weg. Also. Didi, lebst du noch? Ja, aber der Anu hat mich angeschossen, darum bin ich 50 live. Gut. Fippo Der ist Saramu es. oder der Fippo oder der Saramu? Der Didi, Hallo. dem glaube ich relativ stark. Fippo, wo bist Ich du? hoffe, das ist nicht Glaubensmissbrauch. Nope. Ich traue eben dem Didi auch, das ist das Problem. Darum Aber kann es weiss- nur noch der Fippo sein, aber wo ist der Fippo, ist die Frage. Ist noch der Schrottheinz, der ist schon confirmed. Hä? Ups. Nein, Warte, da liegt ja, noch einer. Wer ist das? TKU. TKU. Oh, Oh, der Anu Moly. lebt wieder! Der Anu lebt wieder, wiederbelebt worden, unter im Schacht. Anu, willst du das Battle noch einmal hier? Wir können es zusammen gerne noch einmal austreiben. Hä? Jetzt darfst du schon reden, Anu, wir wissen schon alle, dass du bist. Gib's zu jetzt. Also. Der Didi kann es aber gleich sein. Wie kommst du jetzt auf das? Oh Mann. Saramu, lebst du noch? Ich habe dich zum Schluss aufgehoben, mein Freund. Oh Gott, Mann, ey. Gott, vertell, ich hänge fest. Boah, Mann, so ein Scheiß. Boah, Mann. So ein... Bist jetzt du auch noch Saram? Nein, das kann fast nicht sein. Das war doch ein Molotow gewesen. Oh! Boah, mir gefällt das hier ganz und gar nicht mehr hier. Ja, Mann, ich weiß nicht, wo ich her soll. Anu? Der Anu hat es leider gerade wieder mögen. Ah. So ein Scheiß. Du kannst mir! Ja! Ah, Scheiße! Didi, oh, Ich bin gerade am Kaufen gewesen. ich traue dem Didi nie mehr, Mann, nie mehr. Hast Boah, du zum den Glück Trollkönig kann und ich ich mir Didi sagen nicht sogar noch Didi. Ja. Hast geschrauen, Mann. Ja, ich nachher auch. Ja. Aber der Sarum hat es Anu, relativ ja, schnell wieder das ist mögen, non-scope. Ja, aber ich habe wenigstens den Anu noch mal Ja. schnell. Das ist genau im falschen Moment, ich hole ihn zurück nachher. Ja, ich komme so, dann sehe ich so, dann, wo ich habe gerade so in der Liste geschaut, Ah. wer noch alles lebt, dann sehe ich plötzlich Manulu seinen Namen wieder. Und ich so, hä? Ja. Und dann sehe ich unter mir die zwei gerade. Lol. Was hast du mir wiederbelebt? Ja, ich hab dich wiederbelebt gehabt. Ich bin da Mutti auf dem WC gewesen. Ah nein! Gut, musst keine Angst haben, hättest du es eh nicht lange überlebt. Du bist gerade aufgestanden. Du bist aufgestanden, wieder umgekippt. Aber zum Glück hat der Sarum hast dann du wirklich nicht. gut gemacht, Dani. Ich hab erst gemerkt, dass Ah, du Mann. von dort oben warst, Adam. als ich da war. Weißt du, Ja, die ist auch nicht im Lauf verwünscht. hä? Ja, ich kann überhaupt Ja, nicht ich hab noch permanent Oh, ruckelt's gesagt, bei euch Anu, so du hart, bist schon mal wiederbelebt. Komm, sag etwas. Aber hast du Der dich nicht Didi gemeldet? ist es. Ja, das ist sowieso gerade wieder da gewesen. Ja, der Horni. Nein, wo ist Das das? ist mein Name, jawohl. Da. Hallo. Gut, wo ist da? Hallo. Wieso, was willst du mir raten? Ich will dich umbringen. Gott, boah, jetzt Ja, bin ich was, mega wieso? verblüfft. Spanky, was wirfst du denn Granaten rum? Ei, ei. Ah Mann, das ist nur ein Smoke, keine Angst. Horni, Das Horni. Bank hat Oh, ach, Granaten rumgerührt. Jo, Schon wieder? Rauchgranaten. Oh shit, jetzt hat meine Waffe vorgeschossen. Da schiesst's. Da Ja, schiesst's. Didi schießt rum. Das ist der Didi. Ist der Didi? Ja, der Ja. Didi dort unten schiesst. Didi Im schiesst. Laptop. Hey, wer schießt mich an? Der Schrotti hat mich angeschossen. Du hast gerade mit der Schrotflinte geschossen worden, ja. Der Schrotti hat mich angeschossen. Ja, du hast ja den Ding abgeknallt. Nein, er lebt ja noch. Ich habe in die Luft geschossen. Aha. Trau dir nie mehr. Horni? Ja. Ist wieder einer auf mich? Ja, sicher, leben noch. Wieso? Oh. Schrotti? Das ist! Didi? Spanky? Didi ist da und da kann zurückgehen. Ich weiss keine Er Ahnung, ist gerade mehr, oben was drauf. aktuell los ist. Oben drauf, Spanky, Spanky ist. oben drauf Hey, steht er, ja. Ich tue die Didi. Oh nein! Nein! Wer ist es? Nein! Didi, ich hab nicht- ja, nein, der Spanky ist es. Scheisse! Der Spanky. Spanky, ja. Ah, blöd! Ich habe den TK Aber- aufgeschossen. Nein! Sorry, TK. Du bist ein Vogel. Ja, Wer vorhin ist- ist der Spanky die ganze Zeit auf der Warte dort rechten hin, Seite. warte dort, gewesen. warte dort. Ja. Hey, Hur! Nein, ich will nicht nachladen! Ich will nicht! Hey, da bist probieren. Warte! Nein! Hat's gelangt für dich zu töten? Auch nicht, hä? Ah, zu wenig Fallschaden gegeben. Aber der Move wäre lustig gewesen, du schon. Ich muss. Horny, Weiter du Sau. Nice Match gewesen, du. Nicht gelangt vom Fallschaden. Hä? Ja. Nicht viel abgezogen. Ja, ich meinte, sie sind gestorben, aber zum Glück nicht. Muss ich das nächste Mal ein bisschen Du hast helfen. nichts mehr können sagen. Ah. Du Hurenschock so. So, Laufst du das hure Ding hin und dann gehst du aber. hast du kein Wörtchen mehr können Ja, der sagen. vertraut Ich hab dich Spanky. nicht einmal gesehen. Ja, der vertraut. Beim Schrotti gibt es einfach immer Kollateralschaden. Ja, ich bin schön Ja. ja. nachgelaufen. Spanky ist die So. ganze Zeit rechts Oh gewesen nein, und der Troll dann- ging links. Und nachher, Jetzt nachher muss ja, ich das mal. Spanky So, ist, und letzte dann habe ich ihn Runde. rechts geschossen. Ah, das war sehr angenehm gewesen, die Runde. Lalalala. Das Ja, für mich nicht, aber du weißt, was dir jetzt blüht, gell? Ja, Gott, Deli, wieso sind eigentlich gingen alle böse auf mich, weil ich nur gut spiele? Das ist doch einfach so blöd. Yeah. Ja, also muss ja wirklich sagen, ich habe mir schon Mühe gegeben. Und der Sarah hat niemand mitbekommen. Obwohl der Anulu, ich denke, der Anulu hat jetzt schon Verdacht geschöpft, aber dem wohl nicht so, hey. Nope. Wer ist Detective? Hör nie. Ach, das ist natürlich ganz schlecht. Kommt da. Ich noch einer gut bei ihm. Hey, du hast gar nichts gut bei mir. Fahr ab. Fahr ab. Switch Fahr dagegen ab. machen. Fahren. Switch dagegen machen. Ich ist ein Hedy. Ey, auf mich ist geschossen worden! Nein, Ich das weiß ist, auch nicht von von wem? was! das ist einzig gewesen. Das ist einzig der, der bei dir explodiert ist. Es ist jeder. Machen nachher alle einfach. Jeder Nächste gesagt, fertig. Oh, Hilfe! Ist das- Lass mich raus! Lass mich raus! Horny, wow. Oh, was ist das gewesen? Gang vor! Mir egal! Didi ist. Nein, ich bin's nicht, Jungs! Didi hat jetzt gerade den Bist du? Detective umgelassen. Ja, ich weiß, aber ich bin's nicht. Spanky rührt da Granaten um. Jo, wie immer. Ah! Mami. Was gefühlt? Das ist aber kein neben mir. Alter Mann. Oh, Trolli. Wow. Okay, wir haben schon Platz. Ach, Hurni. Du bist nicht böse sein. Nein, nicht auf Wer mich ist das? schiessen. Didi. Ja. Wer ist das gewesen? Geh weg, Didi. Geh weg. Ah, jemand hat auf mich geschossen. Der Schrott ist. Lümmelt der Lümmel um. Unten am Truck. Unten ist er. Beim Truck. Oh, Spanky tot? Heb ab! Schrotti gewesen, der hat da aufgezielt. Er ist am Laptop. Wer lebt jetzt eigentlich alles noch? Do, E und der TK. Wieso weißt du das? Auf dem das Radar, du. Vogel. Du musst doch nicht immer alles verraten. Und wenn dann ich stirb und er ist noch allein mit dir, wer ist es dann echt? Ja. Oh! Ja, weißt du, du musst ein bisschen Sachen reden. Ja, Mann. Nice. Von hinten. Nice. Das Hey, ist Trader der noch Sieg gewonnen zum für mich. Abschluss. So, das Sieg war's schon für wieder mit mich. der Folge Trouble in Terrorist Town. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ja, lasst uns doch alle einen Daumen hoch da, schaltet beim nächsten Mal wieder ein. Ciao, ciao, mach's gut. Schöne. Didi, du bist ein Arschloch. Du bist ein Scheissdreck. Du bist ein Lutscher.